Halli, hallo, liebe Zuschauer, Zuhörer von Witcher Wild Hunt 3. Es geht weiter mit der nächsten Episode von Witcher. Ja, was haben wir letztes Mal gemacht? Letztes Mal haben wir... Was läuft? Letztes Mal haben wir ja Triss und ihre Magierinnen, Hexer, Alchemisten etc. Kollegen dabei geholfen, aus Novigrad zu fliehen. Und diesmal machen wir einen kleinen Sidequest und wenn die Zeit reicht, werden wir auch die Quest mit Dudu weitermachen. Weil das uns mehr Informationen zu Ciris Verbleib geben wird. Darum, wenn wir jetzt zu du, nein, nicht zu du, zum Bettlerkönig. Oh. Das ist das Ding da hat da. Spinnst du, Kumpel? Ja, was läuft? Ist jetzt zum zweiten Mal von Banditen attackiert. Shit. Stirb! So. Das ist von der anderen Seite. Ich frage mich, ob ich da raufklettern kann. Nein, Assassin's Creed machen nicht? Leider nicht. Ja. Da komme ich rauf. Da aber nicht. Naja. Okay, wir können. Scheinbar kann man nicht da durchgehen. Hallo, mein Hübscher. Ja, kann ich bei dir durchkommen? Ja, jetzt so weiter hinten. Ja, ist aber in die gleiche Gasse, wie es aussieht. Und da raufgehen und überspringen. Auch nicht möglich. Naja. Ja, das war schön gewesen. Wenn es dann in den Shortcut geht, wäre es schön gewesen. Oh nein, mit dem langen Weg rundum nehmen, wie es aussieht. Titten einer Mittagserscheinung. Du bist mir ein größerer Lumpensammler als ich. Ha, wie komme ich jetzt an? Aufhören! Er hat nichts getan. Er ist unschuldig. Komm, Wir bestimmen, wer schuldig ist. Kollege. Wir legen die Bestrafung fest. Wir sagen es jetzt zum letzten Mal. Verschwinde! Was? Wohin willst du, Vagabund? Vagabond. Passierschein zeigen. Passierschein? Welchen Passierschein? Zur Bestätigung, dass du kein Magier bist. Ohne kommt niemand nach Novigrad rein oder aus der Stadt raus. Warum habt ihr die Stadttore geschlossen? Um die Stadt von Magiern, Hexen und weiterem Abschaum zu säubern, der hier seit Kriegsausbruch reingekrochen ist. Wir werden jeden Einzelnen fangen und auf den Scheiterhaufen werfen wie verseuchtes Vieh. Wenn du in Novigrad nur reinkommst mit dem Schein, wie bin ich in Novigrad denn? Und wieso fragst du mich innerhalb von Novigrad? Tut mir leid, hab keinen Passierschein. Dann ist hier Endstation. Nächster! Halt mal. Wie bekomme ich denn einen? Bring erstmal der Kirche ein Opfer. Dann brauchst du 3 reine Seelen als Bürgen. Passieren lassen. Hier sind seine Papiere. Was? Aber woher? Nicht dein Problem. Auf deinen Posten. Fuck. Grüße von Sigi Reuven. Aha, Dijkstra. Aha, ich bin beim Eingang. Darum fragt er mich. Ah, der scheiß Vogel. Okay. Irgendwie, ich sehe keinen anderen Eingang zu der Gasse dort hinten. Darum muss ich jetzt in die... Muss man einen Weg finden. Ich sonst nicht hinterkomme. Ritter, brauchst du einen Knappen? Nein. Von da hinten komme ich wahrscheinlich nicht durch. Natürlich komme ich nicht durch. Wieso auch? Wieso das nicht kompliziert machen? Fuck. Wieso komme ich da nicht hin? Okay. Abgeschlossen von denen. Bei denen hat tatsächlich kein Schloss, nehme ich mal an. Nein. Ja, dann versuch's mal links rum. Du würdest echt irre aussehen. Auf mir drauf. Was? Ey, die Sprüche, die die eine mal der andere mal abklöppeln und ey. Aufmachen! Aha. Ah, das sind ja die Dinge. Ist das nicht die Gasse, wo. Ja, voll. Die, wo anders sind. Sind die da auch gewesen, normalerweise. Ah, jetzt viel mehr Betrunkene da. Wieder weh. Mensch, hast du Angst? Nein, da ist er. So, haben wir endlich mal gefunden. Du solltest deine Männer besser auswählen. Rico ist wie ein Anfänger aufgeflogen. Ja, er hat's mir erzählt. Und ich habe ihn aus der Stadt geschickt. Hat dir bestimmt versprochen, dass ich dir eine Belohnung gebe. In der Tat. Bitteschön. Das ist's. Leck. Naja, kurz und bündig. Ja, auch nicht schlecht. Du brauchst auch Geld. Ja. Hey, Kollege, warte. Was ich. Genau, letztes Mal habe ich mal erwähnt, dass wir ja irgendwie so ein komisches Soundproblem, oder ich das Gefühl, ich habe gesagt, dass irgendwie Sound anders ist. Stimmt, ich habe eine Einstellung mal vorgenommen, weil das Game ein bisschen blöd hat beim Starten. Und ich merke es, ich habe es wieder zurückgestellt, habe ein bisschen das Problem dort gelöst. Und ich merke schon, vielleicht bei der Aufnahme merkt man das nicht so krass, aber ich selber, wenn ich es spiele, wie es halt über den Kopfhörer zurückgespielt wird, merke ich es jetzt. Also vor allem Balance zwischen Background-Musik und Stimm, Lautstärke ist jetzt viel, viel, viel besser. Okay. So, jetzt natürlich gehen wir noch nicht ein Ding. Erzählen Priscilla, das könnte ich machen, aber zuerst mache ich mal ein paar andere Sidequests, das kann ich nicht machen. Das ist erst, wenn wir nach Skellige kommen. Die Hexen vor Philippas Versteck, genau. Die zwei möchte ich mal machen, bevor wir halt mit der Hauptquest fortfahren. Weil ich merke langsam schon, ich könnte wieder... Oh. Das ist recht weit weg. He? Scheiße, ich muss wahrscheinlich nach Ochsenfurt. Geh einen Wegposten finden. Warte mal. Kann ich jetzt in die Richtung von Wegposten? Ja, voll. Wenn wir geradeaus gehen, dann sollte es irgendeinen Wegposten haben. Weil die Quest, die muss man jetzt machen, bevor man, glaube ich, nach Skellige geht. Weil sonst kommen wir halt nicht mehr dazu und nachdem halt ein Akt fertig ist, kannst du nicht mehr zurückgehen. Das ist blöd. Jetzt frag mich. Ja. Ja, stimmt. Ich habe eine Quest im Gedanken gehabt, ob wir das schon gemacht haben. Aber das mit... wie hat die geheißen? Wie hat unser Hexenbrüder geheißen? Eskel ist es nicht gewesen. Du nervst, Grauhaar. Nein, es verfängt. Wie hat der andere geheißen? Oder was? Ja, komm. Komm, Plätze. Weiter, Lambert, Plätze. Genau. Lambert hat er geheißen. Der Quest von Lambert haben wir ja angefangen, aber wir können ja nur weitermachen, wenn wir halt nach Skellige gehen. Von dem her, ja. Das ist auch schon erledigt. Es sind die Sidequests von Vernon Roche und Dijkstra, die wollen wir noch machen. Und danach breche ich nach Skellige auf. Und dann fängt der zweite Akt vom Spiel an. Zuerst machen wir das mit Philippa Eilhart. Geh sofort wieder rein! Aber Kommandant, ich habe einen Narren sicher. Übel zugerichtet, hä? Gibt's ein Problem? Nicht nur eins. Es werden immer mehr und mehr. Aber was geht dich das an? Wer bist du? Ich löse Probleme. Geralt von Riva, Hexer. Radovid hat mich geschickt. Ach, du bist das. Wir haben dich schon erwartet. Klingt ja nicht gerade begeistert. Was erwartest du denn? Wir haben die halbe Arbeit erledigt. Dann tauchst du auf und holst dir den ganzen Ruhm. Aha, natürlich. Ich habe gehört, dass ihr nicht reingekommen seid. Bis gestern. Da haben wir diese Kachel gefunden. Sieht zwar gewöhnlich aus, besitzt aber irgendeine Kraft. Sie öffnet den Eingang. Gute Arbeit. Das hat mir einige Zeit erspart. Das ist ja schön. Okay. Also, woher wisst ihr, dass Philippa Eilhart dort unten ist? Gibt es sonst noch etwas, das ich wissen sollte? Und bis dann. Ja, bis Denkt dann. ihr, dass Philippa immer noch drin ist? Das wissen wir nicht. Sicher ist nur, dass sie irgendwann dort war. Sicher. Was soll das heißen? Wir sind seit Loc Muinne hinter ihr her. Ihr die Augen auszustechen hat nicht gereicht. Radovid hätte sie an Ort und Stelle ausweiden sollen. Jedenfalls hat sie sich in eine Eule verwandelt und ist geflohen. Sie ist durch Kaedwen und Redanien geflogen und hat sich hier versteckt. Ja. Sonst ein bisschen. Was erwartet mich da drin? Alles Mögliche. Das ist ein alter Tempel der Elfen. Die Hexe Eilhart hat ihn zu ihrem Versteck gemacht. Die Männer da sind in eine magische Falle geraten und wurden dann von Monstern angegriffen. Haben's kaum rausgeschafft. Sind noch mehr Leute von dir unten? Ungefähr ein Dutzend ist rein und nur die sind wieder rausgekommen. Der Rest ist bestimmt tot. Okay. Wir haben alle Informationen, die wir brauchen, haben wir rausgeholt. Können wir uns die Arbeit machen. Ich sollte nachsehen, ob Philippa noch da drin ist. Aber rechne nicht damit, dass jemand kommt, um deine Leiche zu holen. Ja, keine Angst, Kollege. Niemand braucht eure Hilfe. Was denkst du? Wird er was finden? Wird er was finden? Bin ein Hexer, es ist mein Job, Zeug zu finden. Es muss einen Mechanismus geben, der diese Tür öffnet. Ah, das ist Hier das. fehlt eine Kachel. Oh, haben wir es gelöst, hä? Nice. Für einen Moment habe ich gemeint, ich muss wieder raufgehen. Versteck für eine Eule. Das macht es mir schwieriger, mich zu bewegen. Portale, großartig. Und die Hexenjäger haben sich bestimmt dran zu schaffen gemacht. Funktioniert. Wer hätte das gedacht? Ich hasse Portale. Da dreht sich mir der Magen um. Eine Flugfeder. Der Rand ist ausgefranst. Das ist eine Eulenfeder. Also sind wir auf der richtigen Spur. Necker. Hatte ich mir schon gedacht. Die lieben Orte wie diesen. Ach, nein. Jetzt. Für einen Moment habe ich das Gefühl gehabt, dass die irgendwie völlig anders aussehen als die Necker, die wir bis jetzt angetroffen haben. Verdammt. Das ist nicht aktiv. Vielleicht kann ich's aktivieren. Aufpassen, Geralt, hä? Wir nicht runterfallen. Ja, wie würdest du es aktivieren? Ja, komm. Was muss ich machen? Vielleicht nicht. Mensch, der Necker hat etwas auf sich gehabt, was mir da hilft. Oh, was ist das? Ein Kraftspeicher für Portale. Scheint aufgebraucht zu sein. Vielleicht kann ich ihn mit einem Zeichen wieder auffüllen. Nicht Quen? Immer noch nicht Quen. Müsste wieder funktionieren. Geschafft. Das Portal ist aktiviert. What? Fuck. Stehen bleiben! Keinen Schritt weiter! Steck die Waffe weg, bevor du dir wehtust. Warte, bist du der Hexer, den der König schicken wollte? Richtig geraten. Eigentlich müsstest du wissen, wie gefährlich dieser Ort ist. Du solltest oben bei den anderen warten. Auf keinen Fall. Diese Feiglinge sind bei den ersten Monstern abgehauen. Ich bin mutiger. Außerdem wird hier was Großes passieren. Ich werde rausfinden, was es ist. Und Radovid wird sich freuen. Der König befördert mich, überreicht mir vielleicht eine Medaille. Das. Ja, komm, mal ein paar Dinge. Was wird hier denn Großartiges passieren? Ich weiß es nicht im Einzelnen, aber ich habe Philippa Eilharts Aufzeichnungen gefunden. Dort werden Ida Emean, Margarita Laux-Antel, Francesca Findabair und Fringilla Vigo erwähnt. Sie wollen sich große bestimmt Namen. treffen. Hier. Denkst du, dass Philippa noch hier ist? Das weiß ich nicht. Wir haben einige Höhlen durchsucht, aber es gibt genügend Verstecke. Wenn sich jemand verstecken möchte, wäre das kein Problem. Selbst für jemanden, der keine Eule ist. Na schön, dann bringen wir dich jetzt raus. Ich hab's doch schon gesagt. Ohne mich. Außerdem habe ich den Kraftspeicher fürs Portal entfernt. Wir müssen jetzt warten, bis sie uns holen. Niemand wird uns holen kommen. Gib mir den Kristall, ich bringe uns hier raus. Aber die Monster. Ich werde dich beschützen. Und wenn dir das nicht gelingt? Dann stirbst! Alter, fuck. Sei ein guter kleiner Jäger und gib mir Ja, den zum Glück haben wir nur eine Achse aufgerüstet. Dann ey. will ich mal Nur- ein guter kleiner Jäger sein. Gibt mir schon Bitte viele sehr. Optionen. Gut hast du das gemacht. Noch eine Feder. Ich bezweifle, dass Philippa einen Vogelkäfig hatte. Sie hat Polymorphie benutzt. Okay, ich nehme mal an. Wo ist es? Nicht da. Irgendwo muss das platzieren, das Ding. Nicht da. Gut, und jetzt aktivieren. Okay, ein bisschen Art machen wir noch. Tja. Oh, was? Der Artschub macht mir gar nicht aus. Oh, schau, da geht's runter. Ah, so. Die Quen aufdingeln da. Mount, ja. Noch eine Feder. Ich bezweifle, dass Philippa einen Vogelkäfig hatte. Sie hat Polymorphie benutzt. Noch ein inaktives Portal. Der Kraftspeicher fehlt. Vielleicht haben die Necker ihn geholt. Ja, gut, dann muss ich da zuerst mal da schauen. Ob eines von denen hat. Den jetzt nichts holen. Dort kann ich nicht runtergehen, aber da runterspringen nehme ich mal an, kann ich. Ein Tunnel. Wo er wohl hinführt. Oh, gestorben, ja. Der Kraftspeicher. Fuck. Ah, komm. Ah, da ist er ja. Da. Ah, da weiter runter geht's nicht. Gut, haben wir das gemacht. Ha, jetzt gute Frage, komme ich da überhaupt wieder rauf? Ja doch. Brauche Montag mal, ich muss einen alternativen Weg finden. Aber gut, das haben wir müssen machen. Jetzt das Kristall da platzieren. Ein Stückchen Art. Das muss die unterste Ebene sein. Scheiße, da. Ah, stimmt, das da die verdammte Monsterersatz Verteidigung da im Ding gemacht hat, platziert hat. Oder es Monster. Ifrit. Ah ja, und natürlich gibt es einen Wächter. What? Fuck. Ich muss ein bisschen ausweichen, wenn das Leben wieder auffüllt. Oh. Oh, ich mache recht viel Schaden, hä? Boah, shit. Fuck, ich muss aufpassen, es läuft. Ah, stimmt, Mann, ich bin so blöd. Ich kann ja Ding, ich kann ja Level auffüllen. Oh, schau das an. Ah, wenn ich mir einfach zu nahe komme, fängt es mir an schon Schaden. What the fuck? So, jetzt den Rest auffüllen. Nur schon, wenn ich zu nahe komme, läuft. Okay, jetzt machen wir, ja, gehen wir in die Offensive. Ein bisschen, ja, schwer in dem Sinn, dass man sehr schnell Leben abzieht und man schon ja, Schaden erlebt, nur schon in der Nähe ist. Bett, Tisch, Stühle. Ist zwar einfach, aber trotzdem ein Zuhause. Ich glaube, kommt für Eilhart. Ein Kristall von einem Megaskop ist ziemlich angeschlagen. Ein Megaskop. Versenkt und voller Ruß. Vielleicht hat es einer der Kristalle überlebt. Ne, ich habe einen gefunden vorher. Also das Kristall muss man nicht mehr Ding machen. Tabakpfeife. Okay. Notizen. Fast vollständig verkohlt. Ich kann nichts erkennen. Hm. Was ist das? Anissamen und Birkenrinde. Sehr wirksam zum Desinfizieren. Blutverschmierte chirurgische Instrumente. Philippa hat hier operiert. Hm, aber muss ich selber. Ohne Augen. Achate. Solche hat Philippa immer um den Hals getragen. Aber warum sind die hier voller Blut? Entweder hat sie gegen jemanden gekämpft, oder sie hat sie für ihre Experimente benutzt. Hm. Verhältnis 9 zu 5. Hm, okay. Ja, alles, das wir jetzt nicht lesen, das ist mir jetzt langweilig und über die muss was jetzt finden. Was für Dinge es gibt. Schmuckstück. Aber ich werde den Räumchen da hinten erforschen. Ich hätte das interessant da. Menschen. Okay, nicht mehr. Rauf kannst du nicht. Das braucht es kein Kristall haben. Die Frage ist, wie aktivierst du es? Das ist kein einziges Gestell, wo man das Kristall könnte mounten, obwohl es da ein Ding gibt. Obwohl es wie ein Portal aussieht, ja. Ja, okay. Dann muss schon Stück für Stück zurückgehen, wie es aussieht. So, der direkte Ding hat es leider nicht. Habe ich die schon angeschaut? Liebesbriefe. Ja. Liebe Philippa, während ich schreibe, trinke ich den Lebenstropfen auf der Terrasse des Anwesens meines Vaters mit und frage mich, was zur Hölle du dir eigentlich denkst. Würde verstehen, wenn ich dich einfach langweilen würde, sondern das Bild abgeben, nicht zu sagen, wenn du ein jüngeres, hübsches Modell gesucht hättest, aber bei allen verfluchten Göttern, Dixa, dieses bei allem nötigen Respekt schmäht euch Schwein statt meiner. Aha, okay. Interessant. Philippa hat eine Frau verlassen. Für Dijkstra. Frau verlassen. Für Dijkstra. Jo, das habe ich, an das habe ich mich nicht irgendwie erinnern. Ja, stimmt, dass Dijkstra eine Liebesbeziehung mit Dinka hat. Mit Philippa. Interessant, interessant. Und Spatz. Du lebst noch? Natürlich. Hast du was gefunden? Ich glaube, wenn ich jetzt sage, ja, ich habe etwas gefunden, werden sie mich angreifen. Wenn ich nein nicht sage, ja. Scheiße, sag mal, es geht euch nicht an. Das geht dich nichts an. Da irrst du dich, mein Freund. Ich diene dem König. Alles, was ihn betrifft, betrifft mich auch. Am Arsch betrifft sich, Kollege. Gib mir alles, was du gefunden hast. Wir werden es dem König übergeben. Sicher. Du scheinst dich zu vergessen. Spar dir die Befehle für deine Männer auf. Wie du willst. Schnappt ihn! Okay. Pass auf! Er wirbelt! Ich schaff's! Es ist nur ein Hexer! Er hat ihn umgebracht! Ihr sind schon blöd, Jungs. He? Kein Plan, wer ihr angegriffen hat. Ja, wenn schon ich mein Leben können auffüllen so. Ihre Dumme hat mir was gebracht. Gut. Jetzt müssen wir zu Radovid noch gehen. Hoffentlich fragt er uns nicht, was aus diesen Männern da geworden ist. Das wird keine einfache Antwort. Ja, wo ist der Weg? Gut, gehen wir noch zu Radovid, bevor wir die Episode fertig machen. Ja. Ach, ich bin definitiv krank. Die Ladesequenz amix. Gut, da sind wir schon beim Schiff. Die Frage ist, komme ich da rauf? Ist schon richtig, oder? Verzieh dich. Ah. Muss ich mich anmelden da? Hä? Dies ist das Schiff seiner Majestät Radovid V., König von Redanien. Nenne dein Begehr. Ich will den König sehen. Es geht um Philippa Eilhart. Wenn das so ist, komm mit. Aber keine plötzlichen Bewegungen. Ich hab dich im Auge. Ja, was willst du da bringen? Ich bin Hexer, Kollege. Hexer, hast du Fortschritte gemacht? Hast du Eilhart gefunden? Ich weiß, dass sie versucht, ihr Augenlicht zurückzugewinnen. Nein, aber ich habe diesen Kristall gefunden. Nein, ich denke, sie ist tot. Ich weiß, dass sie versucht, ja, zeigen wir doch Ding. Sie war nicht dort, wo eure Männer gesagt haben, aber ich habe Spuren von medizinischen Experimenten gefunden. Oh, immerhin etwas. Ich denke, dass Philippa versucht, ihr Augenlicht zurückzugewinnen. Wirklich. Leere Augenhöhlen stehen ihr aber besser. Und? Hast du Beweise? Ich habe diesen Kristall. Hätte ich einen glitzernden Stein gewollt, wäre ich zum Juwelier gegangen. Du solltest mir Eilhart bringen. Das ist der Kristall eines Megaskops. Die Magier, die ihr gefangen haltet, müssten daraus Informationen erhalten können. Ja, dann wären sie endlich mal zu was Nütze. Ist zwar nicht genau das, was ich erwartet habe, aber du hast dir deine Bezahlung verdient. Jetzt entschuldige mich bitte. Ich muss mich um andere Angelegenheiten kümmern. Gut, haben wir das gemacht. Ich frage mich, hätte ich den Kristall ihm nicht übergeben, dass ihm die in einer späteren Quest das gebracht hätte? Es könnte auch sein, dass ich ihn die Philippa Eilhart zu ihrem Tod geschickt habe und wir sie als ein Charakter später im Spiel irgendwie nicht mehr vorfindet. Aber ganz ehrlich, also so viel wird es mir jetzt auch nicht ausmachen. Aber wir sehen sich beim nächsten Mal. Wir sind bei dem Ende von der Episode angelangt. Also bis bald und auf Wiedersehen.